Wir sind Intersleep, ein Ärzteteam aus verschiedenen Fachrichtungen. Wir kümmern uns um Menschen, die schnarchen, die Schlafstörungen haben, vor allem auch Atemaussetzer haben. Das sind diverse Störungen, die einen großen Einfluss auf unsere Gesundheit haben können. Der Grund, dass wir uns zusammengetan haben, ist, dass wir den Menschen ersparen, verschiedene Ärzte und verschiedene Praxen aufzusuchen und vor allem, dass die Kommunikation und der Austausch unter uns Ärzten auch viel effektiver und effizienter ist. In einem Arzttermin können Sie Ihr Anliegen vorlegen, wir können das Problem uns anschauen, die entsprechende Diagnostik durchführen, ohne dass diverse Arztbesuche notwendig sind und leiten die entsprechende Therapie ein.